Hallo ihr liebe Leute, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Uncharted 4 A Thieves and Pelzig. Ja, ich bin jetzt wirklich tatsächlich das Mal vom Drachefest zurück und ich muss sagen, ich hab's zwar versprochen, dass ich erzähle, wer wie es so läuft und so weiter und so fort, aber es ist so viel passiert, ihr liebe Leute, es ist so viel passiert. Ich werde ein eigenes Video dafür machen, wo ich explizit nur dort drüber quatsche werde. Das wird wahrscheinlich auch 10, 15, wenn nicht sogar 20 Minuten Video, ich kann es nicht sagen. Ich mache auf jeden Fall ein eigenes Video dazu, wo ich irgendein kleines Spiel dazu datteln werde und dazu habt ihr mich ja mit Facecam, wo ich noch berichten werde. Nur eins muss ich schon mal im Vorfeld vorwarnen. Ich hab noch von einem Spieler, der mir da dabei gehabt hat, Optio Tourette haben wir es genannt. Der spielt ein römischer, beziehungsweise römisch, selbstverständlich, Offizier, und zwar ein Optio, und der Kerl hat die ganze Zeit Sprüche gebraucht. Ich muss es als immer noch selber raushauen. Busfahrer, Busfahrer, zieh die Jacke aus, lass die Kinder in Ruhe. Ah ne, Quatsch, von da bin ich hergekommen, Beziehungsweise, das Klaus da alkoholfrei hier. Zischt wie Apfelsaft, das zischt wie Apfelsaft. Ach ja, ach ja. Aber dazu muss man auch sagen, ich bin Option 3 Liter sind normal. Ach Gott, nee, ich werde noch ein bisschen das Tourette dabei haben, ich werde noch ein bisschen das Feeling vom Drachefest mit dabei haben. Ich bin tiefenentspannt gerade. Und du hast mich jetzt vorhin rausgeworfen. Ich weiß, mir hätten an andere Stellen einen Cut gemacht, aber da neuer Aufnahmetag und so, bin ich gerade hier beschäftigt, wieder rauszufinden, wo ich eigentlich hin muss. Aber das sieht doch gut aus hier. Das sieht doch... das sieht gut aus. Jetzt muss ich mich wieder an die Steuerung gewöhnen. Wie war das nochmal? Ach ja. So, komm her, du Lappeduddel. Dich mach ich platt. Ah, sau gut. Ah, komm her. Ich habe einen Revolver ausgerüstet. Sehe ich gerade. Ja, der Revolver, der zischt wie Apfelsaft, muss ich sagen. Zack, hoch damit. Eine Spitzosi. Was habe ich denn hier noch? Ah ja, Mann, Maschinengewehr. Ich glaube, der ist sterbend gerade hinter die Rüstung gekippt, der Kerl. Komm her, dich mache ich fertig, du Sau. Ja, laden wir nochmal hoch. Masua, war das nicht der Scharfschützengewehr? Jawollo. Zack, verreck doch. Hervorragend, ausgezeichnet. Nehme ich da wieder die FAL. Yo. Ansonsten habe ich alles hochgeladen. Ne, der ist gar nicht mehr hochladbar, sehe ich. Es ist eine Woche her, wie gesagt, dass ich das Ganze gespielt habe. Es kann sein, dass ich bei der Steuerung ein bisschen gucken muss, wie ich das mache. Du kannst vielleicht zu etwas Verzögerungen kommen, aber dafür haben wir dann wieder mehr Spaß im Spiel hier. Wenn ich möglicherweise die Steuerung nicht gecheckt kriegt und es passieren lustige Sachen. AK-47, das ist mittlerweile unter meiner Würde, Kerl. Das nehme ich doch gar nicht mehr. Ach ja. Ach ja, Motto. Meine Stimme könnte auch noch arg gekratzt sein, so nebenbei. Ich habe sehr, sehr viel gebrüllt. Dementsprechend kann es sein, dass mein Stimmchen noch ein bisschen arg schlache ist. Ich habe hier so ganz, ganz zartes Stimmchen, das wisst ihr ja alle. Ja, so kann man natürlich auch rübergehen, Nate. Wieder elegant wie immer. Sali, geh fort. Wie war das? Ja, L1, danke Spiel. Danke Spiel, dafür bin ich immer sehr, sehr dankbar. Und wir können doch nicht einfach die Treppe hochgehen, ne? Das wäre ja zu einfach. Gerade noch mal gucken, ob ich hier noch mal mein ganzer Schätzle finde. Dazu muss ich da hoch. Gucken wir doch mal, geht das? Geh hoch, du Kerler. Ah, nee, das schafft er nicht. Das will er einfach nicht. Ich meine, daneben die Stelle, die kann man auch unmöglich nutzen, um da hoch zu springen. Na, alle hopp. Hops mal da nochmal reingucken noch. Die Herren nehmen den profane Weg. Und da unten, wie sieht's da aus? Gerade mal gucken. Nee, nix. Aber wie gesagt, ich bin scheißentiefen entspannt. Ich war vorher körperlich durchaus, nicht körperlich. Körperlich ging's mir super. Aber geistig war ich doch ziemlich gestresst, ziemlich fertig, ziemlich daneben. Und das hat sich jetzt alles wieder eingerückt. Das ist wie Chiropraktik für die Seele, ohne Witz. Ah, mir geht's richtig, richtig gut mittlerweile. Und ich denke, das wird sich auf jeden Fall auch auf meinen Moderationsstil auswirke, da ich jetzt wirklich absolut fix und fertig bin. Mit meinem Körper, aber dafür seelisch. Ich kennt so grenzdebiles Grinse zeigen, wenn ich eine Facecam hätte, aber stellt euch einfach vor. Nee, von da kommen wir. Das heißt, ich kann gerade wieder mit meiner Karre weiter gurken. Wo haben wir es dann? Wo habe ich dann die Karre abgestellt? Nee, Quatsch, dummes Zeichen, von da drüber bin ich, guck mal. Meine Orientierung legendär wie immer. Also die ist nach wie vor dappig geblieben.
Und ja, und sowas lerne ich immer dazu. Ohne Scheiß, ihr könnt mich 5 Kilometer von meinem Heimatdorf aussetzen im Wald und drehe, 5-mal drehe und ich weiß schon irgendwie, wo ich bin. Fertig. Ach Gott, nee, Orientierungssinn habe ich leider wie ein Stäh. Ich beneide jeden dort rum, der einen sehr gut ausgeprägten Orientierungssinn hat. Okay, ich habe jetzt gerade in meiner Umgebung geguckt, ob ich doch nicht irgendwas verpasse. Wie schaut's dann hier aus? Ja, doof, oder? Ah, da drüben ist ein Feierler. Gehen wir doch mal dort hier. Ja, wo Rauch ist, da sind normalerweise auch immer irgendwelche Hanebampel. Deswegen gucken wir uns die Kasper doch gleich mal an. Pfui Teufel, pfui Teufel. Ja, einmal anschnallen, danke Sally. Fahren wir doch durchs Gras, da haben wir ein bisschen mehr Grid. Ui, sehr schön. Moment. Ja, das kann passieren. Das kann mal passieren. Moment, war ich doch schon? Ah, nee. Was ist das? Das ist Wurstsuppe. Yes, das ist Kerl. Da können wir aber anscheinend was aufschreiben. Ja, ich suche mir natürlich immer wieder die total intakte Passage von der Treppe hier aus. Boah, ich verstehe ihn gerade selber nicht. Boah, Alter, Alter. Guckt's euch an, guckt's euch einfach nur an, genießt die Aussicht. Das ist ein Grafikmeisterwerk. Ein absolutes Grafikmeisterwerk. Hervorragende Arbeit mal wieder von Naughty Dog geliefert. Aber ich mag du jetzt, bevor ich was abschreibe, mag ich erstmal hier die Brüstung checken. Und ich sehe, ich kann ja auch optional das Gespräch mit dem Sully führen. Wisst was? Das machen wir auch noch schnell. Also, wie geht's dir so? Noch in einem Stück. Ich bin froh, dass du mitgekommen bist. Und dass du den Verleihtypen so eingewickelt hast. Kein Problem. Zum Teufel, ich hatte ja selbst einen halben Spaß dabei. Ich auch. Sully, kannst du mich angucken, wenn ich mit dir spreche? Der guckt total seelenlos und mit leerem Blick gen Himmel, während er mit mir spricht. Sieh dir das nur an. Tolle Aussicht. Oh ja. Ich warte ständig, dass ich aufwache und in der Isolierzelle sitze oder so. Das ist alles wie ein Traum. Sam. Nein, keine Schuldgefühle. Ich will nur... Finden wir ihn einfach. Oh ja. Okay. Ja, ich muss dazu sagen, das kann man bestimmt auch regeln, dass man die Gesichter so programmiert kriegt, dass die bewusst zum Spieler hingucken. Ah, ich hab's doch gewusst. Mein Schatzinstinkt vibriert schon wieder. Schottische 2 Pence-Münze. Mhm. Sehr schön. Sehr, sehr schön. Aha. Scheint wohl aus Kupfer zu sein. Sieht man ja auch an der Patina, an der grüne. Kupfer oder Bronze. Aber ich vermute mal eher Kupfer, wenn das ein 2 Pence-Stück nur ist. Meines Wissens nach waren die Dinger, glaube ich, wirklich aus Kupfer. Endschatz habe ich wohl tatsächlich vergessen. Schande über mein Haupt, Asche über mein Haupt und Schande und sowieso alles. Walk of Shame kommt noch dafür, dass ich so viele Schätze verdummbeitel. Aber das kriegen wir doch alles gebacken, oder? Das kriegen wir hier. Du kennt der nächste irgendwie. Quatsch. Rückwärtsgang. Kann man mal verwechseln. Passt schon. Kriegen wir hier. Siehst wie Apfelsaft hier das Auto. Siehst wie Apfelsaft. Alles weiter im Kanon jetzt. Ja, gib doch mal Gas. Gib doch mal Gas, Bu. Oh, da ist wieder Schlamm. Heute auf dem Hügel steht noch ein Turm. Fräulein Söldner zu sehen. Schwer zu sagen. Klappern wir's doch ab. Zack, Batch, runter, als in der Bubble nein. Wenn wir die ersten Ja? uns um. Dann weiter. Zugbrücke? Mittelalterlich. Man baut keine Zugbrücke, wenn man nicht jemanden draußen halten will. Jo, mach Sache. Etwas im Inneren schützen. Ihr seid aber eine richtig clevere Bande hier. Jetzt mal ohne Scheiß. Ich baue eine Zugbrücke, weil ich nicht will, dass jemand herkommt. Und also, wow, diese Schlussfolgerung. Also, an der Stelle, sorry, aber wow, da braucht man wirklich ein Genie dafür, um sowas rauszufinden. Ach ja, Zynismus lässt Grüße und so. Ich glaube, du kannst mich auch rüber schwingen. Das wird dann aber questrelevant sein, also Hauptquestrelevant. Schauen wir mal. Ich mag mich erst hier umgucken, bevor ich mich darüber schwinge. Zumal ich vermute, dass dann irgendwas ganz, ganz Furchtbares passiert.
Sprich, man schwingt sich rüber und dann kommt Shoreline. Was denn? Komm da her. Ah, bei dem anderen Ding habe ich noch den Tagebucheintrag verpasst. Scheiße, ein Dreck. Das fällt mir jetzt gerade ein. Das fällt mir jetzt gerade ein. Ich bin doch auch ein Knetkopf. Ihr, wenn euch auch gedacht habt, du Lappetudel, geh wieder zurück, schreib's ab. Mann, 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 Mann. Jengi, hol's Buch raus, lass den Turm in Ruhe. Das muss der Packer, hopp. Fuckerdudel, du. Wie kriegen wir das hier? Ich hab Matsch im Mund. Pins nicht. Müssen wir alle durch. Okay, Scheißendreck. Ich hoffe, das habe ich jetzt nicht verpasst. Nein, ich hab's verpasst. Fuck. Probier mal Trick 17. Trollpunkt neu laden. Ich hoffe, es klappt. Ich hoffe, es klappt. Nein! Sehen wir uns um. Dann weiter. Scheiße. Ich hab gehofft, dass das funktioniert. Vorsicht! Oh, scheiße. Jetzt habe ich den optionalen Eintrag verpasst. Ich könnte gerade kotzen. Na, komm mal. Scheiß drauf. Nochmal. Nochmal von ganz hinten. Ey, der muss doch APS draufkriegen hier. Wischen wir nochmal die Reife ab. Jetzt gib ihm, gib ihm, gib ihm, gib ihm, gib ihm. Gib ihm, gib ihm, gib ihm, gib ihm hart. Hopp. Scheiß doch die Wand da. Oh, leck. Sorry. Es tut mir leid, dass ich das verdummbeitelt habe. Wirklich, es tut mir scheißen leid. Ach, vor lauter optionales Zeich, vor lauter dummes Zeichbabbler. Was fehl am Platz. Aber man baut keine Zugbrücke, wenn man nicht irgendwas schützen will. Ja, jetzt die wieder mit dem altkluge Gebabbel. Also wirklich sorry, Leute, dass ich den Tagebucheintrag verpennt habe, aber das schreibe ich mir jetzt wenigstens sofort auf. Weißt du, wem es gehört? Ja, das weiß ich. Anne Bonny. Ach, Hat die Karibik unsicher gemacht. Ist sie nicht im Knast gestorben? Zumindest heißt es so in den Geschichten. Ha, klar. Avery muss auch sie eingeladen haben. da haben wir es doch. Anne Bonny. Anne Bonny war so ziemlich die berühmteste Piratenbraut, könnte man sagen, die es in der Geschichte gegeben hat. Die wurde am Ende tatsächlich gefasst und mit einer anderen Mitstreiterin von ihr, mit einer Kameradin von ihr gefasst. Die wollten sie eigentlich aufhängen, zu zweit, aber es hieß dann, sie seien schwanger und dann wurde die Hinrichtung verschoben. Und dann soll sie angeblich im Knast verstorben sein. Gut. Hey, sei vorsichtig, Junge. Okay. Das fuchst mich jetzt. Das fuchst mich jetzt so richtig, dass ich den Tagebucheintrag nicht gekriegt habe. Scheiße. Aber erstes Mal Spiele und so, sorry, so Fehler können immer mal wieder auftreten. Ich bitte echt um Verzeihung, aber ich habe es ja auch schon mehrfach gesagt, ich bin kein Pro-Gamer. Insofern, das ist nie ein 100% Let's Play, was ich hier mache. Es sind immer nur Let's Plays und nie irgendwelche 100% Durchläufe etc. pp. Für sowas bin ich auch nicht geeignet. Ich bin ein Spaßspieler. Ich bin absolut reiner Spaßspieler. Okay, da oben geht's aber auch noch hoch, sehe ich. Die Stufen sind zerstört, man kommt nicht hoch zur Brückenkurbel. Okay, ich sehe mich hier oben mal um. Okay. Oh, da ist da schon so ein Kopf de Knet, oder? Nee, der gehört zu uns, der Kopf de Knet. Na gut. Ja, hier oben muss irgendwas sein. Gucken wir doch mal, dass wir da hochkupst kommen vielleicht. Warte mal ab. Warte mal ab. Da kommt noch was. Da geht noch einiges. Ich glaube, da müssen wir da rum. Vielleicht hupst da. Nett in den Tod. Ja, das wäre schon mal ganz nett. Scheiße. Ich habe gedacht, ich könnte mich dort hier knallen. Moment, kriegen wir alles hier. Kriegen wir alles hier. Wie gesagt, ich bin wieder gerade frisch zurück. Moment, war das jetzt Munition für meinen Revolver? Barock? Shoreline muss schon hier gewesen sein. Sorry. Wem gehört? Falscher Knopf und so, falscher Knopf und so. Das kann passieren, Leute. Sorry. Dafür ist es wieder die erste Folge, in die ich mich reif finde. Das kriegen wir alles hier. Und dafür passieren immer wieder irgendwelche dämliche Unfälle. Da werden auch einen Spaß haben, hoffe ich. Alle haben na, Allah. Geht doch, geht doch. Okay.
Ja, Bob Ross hat mich dazu inspiriert, von wegen, wir sollen verrückte Geräusche machen, das hilft, um reinzukommen. Der größte bis jetzt. Aller Haupt. Bingo. Sam, Speziallieferung. Ruf der Wäsching. Scheiße. Liebs, Herr Gettel. Mir geht's gut. Geht's dir gut? Ja. Kommst du klar? Ja, musst du. Dann bis gleich. Haupt... Gott. Hauptsache mal angepöbelt. Hey, Junge. Mann, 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 Mann. Na, aller Haupt. Dann gucke ich mich hier nochmal gerade um. Boah, Mann. Also echt geil. Sehr, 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 sehr geil. Ach ja, die Natur, die Natur. Früher war es den Menschen mal heilig, mittlerweile machen sie alles kaputt. Knetcap. Ich glaube, bei Terranigma wurde es mal angesprochen bei mir. Von wegen der Natur. Die Natur war den Menschen mal früher heilig, hat ja einer Amok gesagt. Von wegen Städteentwicklung und so weiter und so fort. Das stimmt aber auch einfach. Und hoch mit dir. Und jips und sups und lups. Ah, wo kriegt der das hier? Du kennt der nix, der Kerl. Der Sally wollte die Karre hochholen. Ja. Schön, das heißt, ich muss jetzt hier die Zugbrücke. Ja. Ist ja gut, Mama, jo. Lass mich doch einfach nur umgucken. Ich will doch nichts verpassen, Spiel. Ich will doch nichts verpassen. Scheiße, was? Das heißt hochkraxelt und müssen die Kette sein. Und dann runter damit irgendwie. Oder? Sehe ich das falsch? Natürlich sehe ich das wahrscheinlich wie immer falsch. Ach, Scheißendreck. Aber ich glaube, die könnte ich so abschießen, oder? Nee. Offensichtlich nicht. Schieße will er du gerade nicht. Moment. Kriegen wir doch irgendwie hier, oder? Müsste ich davon dort drauf zielen können. Und jetzt. Dann halt nicht. Das Ding müssen wir was machen. Ja, ist das eine TNT-Ladung oder wie schaut's aus? Ich weiß nicht, was sie mit Wache wollen, die Kasper. Ich habe gerade null Ahnung, was sie mit den Dinger machen wollen. Hätte ich vielleicht doch mal der Hinweis geguckt. Aber eventuell das Ding da runterrolle und dann drauf schieße oder wie stellen die sich das vor? Ich habe jetzt gerade... Ja, Hinweis, danke. Nutzen Sie die Kiste, um den Zugbrückenmechanismus zu erreichen. So wird ein Schuh draus, oder? Da müsste ich dann hochkommen können. Und... Jawohl. Na aller. Irgendwie kriegen wir es dann doch immer hier, oder? Ne? Festhalte oder was? Nicht. Okay. Ich schaff's schon. Ja, wie immer, ne? Da ist nur eine Kurbel, oder? Machst das super, Junge. Natürlich. Okay. Da sind sie. Ja, ist gut, Bill. Shoreliner, zischen wie Apfelsaft hier. Moment. Boah, die Musik ist aber auch gerade sehr episch. Bombs. Okay, Laserzielerfassung. Wer lasert mich hier gerade? Da will mich einer lasern. Irgend so ein Simpel. Wo ist denn der Hanebambel? Da ist er. Verreck doch. Zack. Friss Blei. Oh, fuck. Das war aber gerade noch Glück. Moment. Ich muss mich orientieren. Wo seid ihr dann? Scheiß Kerl. Ich blatt, du Sau. Da ist noch irgendeiner. Das war auch schön. Und jetzt fällt er hoffentlich. Okay, dafür habe ich ihn leider gezeigt. Oh, fuck. Oh, leck. Nein! Fuck. Okay, noch einmal. Scheißendreck.
das war's. Nein! Okay, das war wirklich ein scheiß Zeitpunkt hier, aber... nicht Zeitpunkt, das war echt ein beschissener Ort hier zu kampieren. L3, ja. Da sind sie, die Kasper. Nee, Quatsch, das noch nicht. Das andere, wie war das noch mit die Granate? Ah, das waren die Granate. Na, viel Spaß damit, Jungs. Ach so, okay, die gucken gar nicht in der ersten Welle. Das scheint wohl zwischengespeichert zu haben. Ja, kriegen wir gleich. Okay, zack, wieder Heiler. Uah, leck. Irgend so ein Scheiß-Typ ist so anscheinend auch hier unterwegs. Gut, dann bewegen wir uns da mal ein bisschen. Du aber nicht, die Dinger. Ich will doch das Fessel. Ja, jetzt ist zu spät. Jetzt kommst du wieder hinterher gekackt wie die Altfassenacht. Erstmal Heiler. Erstmal Heiler. So. Alle Haupt. Wo sind sie dann? Wo sind sie dann? Gott. Oh, die Musik ist sehr, sehr episch. Depp. Oh, gerade mal ein bisschen genieße die Musik. Hab ich gesehen, Junge. Hab ich gar nicht gesehen, Junge. Sehr gut. Das dürfen sie aber gewesen sein, oder? Ja. Hey Nate, weg hier, bevor noch mehr Shorelines auftauchen. Ja, sehe ich auch so. So. Mal runter mit der Brücke. Jo, dann runter damit. Versuchen wir es nochmal. Jo. Aber jetzt hat richtig. Solange es sich nicht in die Hose kackt, ist alles in Ordnung. Mach schon, du Krottekopf! Ja, Allah. So. Nee, Moment. Eins will ich noch zum Abschied machen hier. Zack. Eins will ich noch machen. Ihr könnt rennen, aber ihr könnt nicht gleiten. Sorry, der musste jetzt einfach noch sein zum Schluss. Und runter. Und ich jetzt sage, ihr liebe Leute, an der Stelle mache ich hier den sehr epische Cut am offenen Zugtor. Und wir sehen uns morgen wieder zur nächsten Episode von Let's Play Uncharted 4 Thieves End auf Pelzig. Also machen's gut und bis morgen dann. Euer Yankee.